So Leute, für alle Camper da draußen, alle Menschen, die gern campen gehen. Hier war vor 2 Tagen noch alles trocken, jetzt sind die Bäume überspült. Hier wird überall Treibholz, Totholz angespült, hier gab es eine Sturzflut. Niemals in ausgetrockneten Flussbetten campen. Ansonsten, wenn euch sowas nachts erwischt, hier ist so eine Art kleiner Strudel. Ihr seht, das Wasser geht hier so. Wenn euch sowas nachts erwischt, dann ist Feierabend. Also Leute, für alle Camper da draußen, bitte denkt dran, niemals in ausgetrockneten Flussbetten schlafen, weil ansonsten landet ihr in sowas. So wie die Bäume da drüben.